Unsere Gespräche enden nur mit Fragezeichen. Wir zerfransen uns nur in Kleinigkeiten. Wir haben zu viel gesagt und dann zurückgenommen. Und jetzt sitzen wir hier müde und benommen. Leider können wir beide maßlos übertreiben, um später dann doch drunter zu leiden. Wir können versuchen, uns ein letztes Mal zu streiten. Sonst so tun, als ob wir beide nicht mehr leiden. Nicht alles, was wir sagen müssen, wir so meinen. Es gibt Worte, die bleiben, Worte, die bleiben, oh, oh. Worte, die bleiben, oh, oh. Worte, die bleiben. Worte, die bleiben, oh, oh. Worte, die bleiben. Dein Gesicht kann nicht mehr lachen, nicht mehr weinen. Wir können Schmerzen liegen, nicht mehr unterscheiden. Wir schreiben die Briefe, die sich selbst wieder zerreißen. Worte, die bleiben, Gedanken, die bleiben. Wir können versuchen.